Ich bin zu blöd für YouTube und Twitch. Drum nennt mich Lilo und Stage. Mushi Klaus zu erlösen. Du bist auch noch dran, kleiner Mann. Oh! Das ist ja jetzt richtig beschissen. Das finde ich nicht gut. Hä? Wie das? Verdammte Scheiße hier. Drecksspiel. Ich mach da nicht mehr mit. Jetzt geh ich aus in den Schuss. Ich fliege wieder zu Buller Peak. Dort erwartet mich der Sieg. Springt alle in die Zone. Ohne, das juckt mir nicht die Bohnen. Ich lande auf dem Turm. Da hat mich am Arsch der Wurm. Denn es ist egal, was ich sage. Es ist scheiße, ohne Frage. Ich bin zu blöd für YouTube und Twitch. Drum nennt mich Lilo und Stage. Die Schrot-Action passt mir in den Kram. Jetzt habe ich im Feuer... Jetzt, wo ich es nicht mehr brauche, kriege ich es ohne Ende. Ohne Ende kriege ich es jetzt hier. Verdammte Scheiße. Los jetzt, rennen, lauf, verdammt. Und komm, nimm die Knarre mit. Ja, los. Auf geht's hier. Also, jetzt trefft du euch. Da ist bestimmt eine Kiste drin. Ja, sehr schön. Au, aber das steht. Zack, ja, bam, zack. Au, au. Scheiße. Mir in das Bein gehackt. Falle her. Der dreht den Bruch hier. Ich komme da. Die Scheiß-Bamke an. Wer will die schon? Leck mich. Dreckskiste aufmachen. Oh, lecker. Wenn wir es mal finden, wenn wir es brauchen. Nein. Warum auch? Gib dir her. Ich, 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 ich. Ich möchte den Dolch haben. Bip, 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 bitte. Jo, die nehme ich doch mit. Draußen knallt's wie im Wald, wenn das Geld aus Büchse schallt. Gib mir Halt und lass mich fliegen, damit die Leute am Arsch mich kriegen. Die Bullen sind hinter mir her. Doch das juckt mich schon lange nicht mehr. Was wollen sie denn machen? Der Sack ist rasiert. Ich schieß mir ins Knie. Ruckzuck ist's passiert. Die Fensterscheibe eingekleert. Ich bin zu doof zum Zocken. Drum wachsen mir am Arsch die Bocken. Kein Video wird von mir gesehen. Ich sag gedankeschehen. Oh, ein Baum. Au. Ich brauch Holz. Und noch mehr Holz. Dann baue ich wie überkloppt einen Turm. Und wenn sie nicht runterschießen, verlachen sie sich in den Schlaf pießen. Juhu. Oh, schön feilt der Stippe. Ja, nice. Ja, nice. Hier nochmal eins, weil es so schön ist. Mach den doch auf, du Idiot. Ich höre Freunde nahen. Es gibt's auf die Fresse. Bus. Ach, scheiß Luftballon. Steckt euch das Betöns in den Arsch und lasst mir hier nur jemolischer Loot. Ihr Geier. Siehst du? Blöde zum Schießen. Ich schmeiß die Knarchen weg und werd mich pipißen. Achso, außerdem muss ich Maschinengewehr-Kills machen. Ja, Maschinengewehr-Kills. Nur die zählen. Alles andere ist Müll. Riesenmüll. Aber ich werde heute keinen Kill mehr machen. Das fetzt und ich werde lachen. Schnell die Scheibe eingedroschen. Was mache ich mit meinen tausend Fallen, die ich habe? Ich brauche sowas hier. Ja, sag ich, dann geht's los. Das Ganze ist verlos. Hab ich mich aber auf diesen Werk... Auf diesen Werk... Begeben? Ich versuch's. Hab ich überlegt. Ich glaube es nicht. Da oben ist ein kleiner Licht. Da will einheizen. Bin mir Einhalt geblieben. Ups. Ups. Maschinengewehr-Kill. Bitte, da war er doch. Ich habe gelacht. Ich habe mir viel Freude gebracht. Den kleinen Muschi-Klaus zu erleben. Du bist auch noch dran, kleiner Mann. Oh! Da war er schneller als ich. Doch das juckt mich. Nicht. Ich bin sowieso schlecht. Das denkt ihr doch und habt recht. Ich muss auch immer auf Arbeit und kann nicht zocken. Ich bin schon alt und das ist der Brocken. Ich muss viel mehr üben als ihr. Nur so werde ich schnell zu tier. Oh, ich höre ein bisschen zündeln. Ein Zufallstreffer zählt nicht. Er fällt doch gar nicht ins Gewicht. Mit der Pamp bin ich sch... Ja. Was weiß ich. Wo sind die Feinde hin? Er hat mich richtig erwischt. Aber ordentlich mit Schrot voll gepumpt. Dass mir die Hufe brannten. Und... Bam! Nein! Bam! Nein! Nein! Ah, das ist ja jetzt richtig beschissen. Das finde ich nicht gut. Ich will das nicht. Ich will das so wie früher. Einfach ran, dass sie bleiben und fertig. Und nicht Knöpfe drücken. Wie altmodisch. Hey, nie aus dem Weg. Jetzt gibt es auf den Sack. Hä? Wie das? Das habe ich jetzt nicht kapiert. Verdammte Scheiße hier. Drecksspiel. Ich mache da nicht mehr mit. Jetzt gehe ich groß in den Schuss. Da ist er, wie man da durch die Wände schießen kann. Wer schießt denn hier noch? Alter! Ja klar. Noch 10 Mann rein in die Hütte. Na, leckt mich doch. Dann fliege ich eben auf die Erde. Auf dass ich hier nicht gekillt werde. Da schneibt es. Es schneibt schon wieder. Ja, lecker mio. Ich habe so gedacht, dass ich am Bauverstoppen was. Den zahre ziehe ich dir, Bruder. Bruder, wo bist du hin? Ah, ein kleiner Gebäscher. Der hat es sich bequem gemacht. Im Sitze. Den Geschützdom in der Ritze. Au! Au! Seilrutschbahn benutzen. Nööööööööööööööö. Alter. Hier aber, okay. Weiter geht's. Weg das Ding. Bam, und zack. Und vorwärts. Und stürmt vohr. Stürmt vohr. Oh, er schießt hier schon wieder. Nein! Er hat mir eine Haftmine an den Arsch geklebt. Dieser sog mir das Leben aus. Den Gedärmen. Nein! Also wird mir auch noch nicht zu bilden sein. Das ist so klein. Geh drücken. Finde ich zum Kotzen. Mann! Finde ich zum Kotzen. Ja, ich bin zum Kotzen. Das ist so klein. Ich bin zum Kotzen. Ich bin zum Kotzen. Ich bin zum Kotzen.